Servus YouTuber und willkommen bei RL Photo Pro. Ja, habt ihr euch vielleicht gefragt, wie denn Android Auto bei Huawei-Geräten funktioniert, die ja vom Google-Bann betroffen sind? Zumindest bei EMUI-Geräten, denn bei HarmonyOS-Geräten funktioniert es definitiv nicht. Da kommt nämlich der Fehler 20, wenn ihr das Ganze einrichten wollt. Entsprechend gilt es hier wirklich nur für die EMUI-Geräte unter den Huawei-Geräten. Entsprechend die internationalen bzw. globalen Versionen. Und ja, ihr könnt tatsächlich Android Auto hier nutzen, wenn ihr eben die Qi-Services, also MicroQi zum Beispiel nutzt und den Aurora Store drauf habt. Ich habe mich im Vorfeld natürlich auch viel informiert und habe aus verschiedensten Quellen verschiedenste Infos rausgesucht. Und ich habe mir gedacht, ich mache jetzt mal ein Video für euch, wo das einmal clean zusammengefasst ist und wo es auch sofort funktioniert und ihr nicht noch irgendwie spezielle Sachen da berechtigen müsst, etc. etc. Und nachdem das tatsächlich keine große Geschichte ist und auch nicht komplex zum Installieren und zum Einrichten ist, würde ich sagen, fangen wir direkt an. Los geht's. Wichtig ist, dass ihr die MicroQi-Dienste auf jeden Fall installiert habt und entsprechend auch eingerichtet habt, dass ihr halt da einfach Google-Dienste sozusagen interpoliert an Bord habt bei eurem EMUI-Gerät. Und dann geht ihr in den Aurora Store und braucht jetzt in dem Fall 4 Apps, die ihr installieren müsst. Das ist einmal Android Auto, Google Maps, die Google App und Google Speech. Ich blende euch die 4 Apps mal hier ein, dann seht ihr das nämlich ein bisschen besser und könnt euch die einfach runterladen und installieren. Ich habe das Ganze im Vorfeld jetzt schon gemacht und damit geht's gleich in den Schritt 2, den ihr ausführen müsst. Ihr geht in eure Einstellungen, geht unter Apps und Services, Apps und jetzt gehen wir quasi die Berechtigungen nach und nach bei den Apps durch, weil das macht das Ganze beim Verbinden einfach schneller und einfacher. Die erste App, die wir hier suchen, ist Speech, Google Speech, aber hier nennt sich das jetzt im Deutschen Spracherkennung und Synthese von Google. Auch hier geben wir entsprechend natürlich alles frei. Hier haben wir nichts extra. Über anderen Apps anzeigen und Systemeinstellungen schreiben, das machen wir auch noch mit rein. Die zweite App, die wir haben, ist halt unsere entsprechende Google App. Die suchen wir hier. Hier geben wir eigentlich auch einiges frei. Ihr müsst da nicht alles freigeben. Kamera zum Beispiel braucht ihr nicht, aber ich gebe da trotzdem immer gern alles frei, einfach aus dem Grund, dass das dann auch wirklich sauber läuft. Wie gesagt, ihr könnt da auch mal ein bisschen rumspielen. Wichtig ist der Standort, wenn ihr auf Kontakte oder Kontaktdaten mit Adressen zugreifen wollt, die Kontakte entsprechend. Und ansonsten braucht ihr eigentlich nur noch die Telefonberechtigung und Anruflisten. Den Rest braucht ihr da in dem Fall nicht zwingend. Geräte in der Nähe lasse ich jetzt auch mal zu, damit er einfach das Auto dann findet. Theoretisch findet das ja über Bluetooth, aber naja, besser ist es. Über anderen Apps anzeigen, das brauchen wir wieder aktiv und Systemeinstellungen ändern bzw. schreiben auch. Als nächstes gehen wir in Google Maps rein und auch hier alles gewähren. Und auch bei den weiteren Berechtigungen Geräte in der Nähe zulassen. Und das war's jetzt in dem Fall. Und dann brauchen wir entsprechend natürlich noch Android Auto. Das ist ja unsere Haupt-App in dem Fall. Da gehen wir jetzt auch mal durch und erlauben in dem Fall alles. Und auch hier unten bei Erweitert wieder über anderen Apps anzeigen und Systemeinstellungen schreiben, erlauben. Und jetzt gehen wir auch gleich in die Android Auto Einstellungen nämlich rein. Die habt ihr hier oben und gehen da einmal ganz runter bei der Version und klicken hier ein paar Mal drauf. Dann kommt irgendwann diese Meldung, Entwicklereinstellungen zulassen. Das lassen wir zu. Das hat einfach den Hintergrund, ich habe halt zwar ohne diese Einstellung eigentlich auch keinen Nachteil, bisher zumindest rausfinden können, aber ich habe in Foren gelesen, dass es teilweise dann zu Problemen kam mit der Verbindung, gerade bei WLAN-Verbindung, also nicht kabelgebunden. Und ja, ist halt aktiviert, ihr braucht da nichts einstellen, nichts ändern. Von daher passt es.
So, dann gehen wir hier wieder raus und noch einmal zurück. Und jetzt ganz wichtig, einmal hier oben, wenn ich draufkomme mit dem Screen Recording, ja, diese 4 Punkte hier oben drücken und dann auf Sonderzugriff. Da müssen wir nämlich noch den Benachrichtigungszugriff für Android Auto aktivieren. Den lassen wir auch zu. Und das war's erstmal mit Berechtigungen. Was aber auch noch wichtig ist, da gehen wir jetzt gleich auch noch hin. Ihr geht wieder zurück in die Einstellungen unter Akku und in den Startmanager. Da müssen wir jetzt auch für alle 4 Apps quasi den Autostart auf manuell, beziehungsweise die automatische Verwaltung auf manuelle Verwaltung umstellen. Ich mache das auch gerne hier oben mit der Suche. Also sprich, ihr gebt ein Maps, nehmt den Haken raus und habt alles 3 angehakt. Dann machen wir das gleiche mit Android Auto und eben Google Spracheingabe oder Spracherkennung und Synthese und dann entsprechend auch noch mit der Google App selbst. So. Ja, und so einfach war es. Also ja, es ist natürlich mehr Klicks als jetzt zum Beispiel mit einem normalen Android-Gerät. Aber ganz ehrlich, das waren jetzt, glaube ich, keine 2 Minuten mal diese Einstellungen durchzuklicken und die Berechtigungen zu erteilen. Entsprechend geht ihr wirklich nur noch jetzt in euer Auto rein, schaltet Bluetooth an oder koppelt euer Bluetooth-Gerät, dann sollte Android Auto starten, wenn euer Auto das unterstützt. Ansonsten eben per Kabel und Android Auto ist dann auch verbunden und funktioniert. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich hoffe, bei euch funktioniert es. Schreibt eure Erfahrungen auch gerne mal in die Kommentare. Würde mich auf jeden Fall interessieren. Ich bleibe auch auf dem Laufenden, ob vielleicht doch irgendwann für Harmony OS noch eine Unterstützung kommt. Aber ich bezweifle, dass Harmony OS da irgendwann noch supported wird, weil halt ja Huawei dran ist, das Ganze auf Harmony OS Next, also 6, zu heben irgendwann. Entsprechend wird es ja auf Basis von ihrem eigenen System sein und nicht mehr Android-Basis. Und damit ist Android Auto natürlich auch raus. Also da wird es wahrscheinlich nichts mehr geben. Bei EMUI schaut es, wie gesagt, aktuell anders aus. Ansonsten freue ich mich wirklich drüber, dass es eben bei EMUI noch funktioniert. Und ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß damit, viel Erfolg. Wenn ihr noch Fragen dazu habt, dann schreibt es gerne auch in die Kommentare. Lasst ein Abo und ein Like da und ich freue mich aufs nächste Video mit euch. Ciao.